D'Lilifee hat sich verbügt und die Seekönigin angeschaut. Die hat ein leuchtendes Kleid angehabt, wo von oben bis unten mit glänzigen Perlen übersät war. Auf ihren blonden Haaren hat sie eine kleine Muschelkrone getragen und dort dran hat sie einen feinen, fast durchsichtigen Schleier gehabt. Ihre Schwimmflosse war grösser und kräftiger als die von der Jule und hat wie Silber geglänzt. Sie ist auf einem prächtigen Thron aus schimmerndem rosa Perlmut gesessen und hat einen goldigen Spiegel in der Hand gehabt, während eine kleine, herzige Seejungfrau ihre langen blonden Haare gestreilt hat. Eure Majestät, ich brauche neue Hilfe. Meine Freundin sucht ihren Freund, der Carlos. Ich habe keine Zeit. Ich tue mich auf die Verlobung mit dem Prinz vorbereiten. Ein Prinz? Ja, was denn für ein Prinz? Mein Diener hat heute am Morgen den Froschkönig hierher gebracht. Bei dem Durcheinander hat er wahrscheinlich seine Krone und sein Zepter verloren, aber wir haben dann später beides wieder gefunden. Heute Abend werde ich ihn dann küssen und mein Kuss verwandelt ihn dann in einen hübschen, hübschen Prinz. Die Seekönigin hat nochmal in ihren kleinen goldigen Spiegel geschaut und ihr Perlenkleid zurechtzupft. Die Lilifee und die Jule haben sich entgeistert angeschaut. Darf ich den Froschkönig mal sehen? Ich glaube nämlich, sie haben mit Carlos. Ist er etwa schon verheiratet? Nein, Hoheit. Und der Carlos ist auch kein Prinz. Er ist mein Freund und ein ganz guter Schwimmlehrer.